Es liegt kaum Schnee, soweit ich seh, doch wir fahren Ski, wie jedes Jahr. Ich rass zum Spaß, auch gern auf Gras, wir fahren Ski, der Rest ist egal. Wenn's die Natur allein nicht kann, Winter's not coming, dann hilft der Mensch, ey, kein Problem. Schmeißt die Schneekanone an, Frist, Geld und Strom, doch schon okay. Ja, der Verkehr wird mehr und mehr, doch ich will trotzdem mit meinem Auto fahren. Scheiß auf die Bahn. Wenig Schnee, ein MT, wir fahren Ski, wie jedes Jahr. Der Hubschraubbär bringt Schnee hierher, wir fahren Ski, der Rest ist egal. Und wenn der Gletscher auch traut, ist doch wurscht, wir fahren Wasserski. Nach mir, die sind flutgenau, denn ich verzichte nicht. Ich fahr, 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 fahre Ski und ohne Schnee ist auch okay. Wir fahren Ski und zwar überall, ob Laub, ob Sand, Treppe, Wand. Wir fahren Ski, der Rest ist egal. Mal drüber nachgedacht, YouTube ist Englisch und das heißt auf Deutsch Duschlauch. Also Duschlauch. Und woran denken Sie bei Duschen und Lauch? Ganz genau, das geht natürlich nicht als öffentlich-rechtliche Sendung. Deshalb gehen wir mit der ganzen Folge extra 3 von YouTube hier in die ARD Mediathek. Besuchen Sie uns da, geduscht oder ungeduscht.